In der kommenden Nacht lockere Wolken und trocken bei Tiefstwerten zwischen 14 bis 10 Grad. Am Freitag heiter, im Verlauf auch mal Quellwolken, aber weiter niederschlagsfrei. Bei sommerlich warmen 26 bis örtlich 30 Grad. Am Samstag und Sonntag erneut viel Sonnenschein und noch etwas wärmer, aber zunehmend schwül. Im Tagesverlauf muss mit ansteigender Schauer- und Gewitterneigung gerechnet werden. Untertitelung des ZDF, 2020